Herzlich willkommen bei Dimiversos. Ich bin heute zu Gast bei der Firma ATR. ATR ist ein HiFi-Vertrieb mit sehr hohen Ansprüchen, der namhafte Hersteller führt, die sich auf dem Markt etabliert haben und definitiv auch bewiesen haben. Unter anderem auch K-Bass. Und diese schönen K-Bass-Lautsprecher, die wollen wir heute hören. So, welches Setup werden wir hören? Und zwar hören wir die K-Bass Baltic 5. Wir haben hier daneben, wie ihr so schön seht, in weiß die Baltic 4. Das ist im Prinzip genau der gleiche Lautsprecher, vom Klang her. Aber von der Optik her hat es einen Facelift gegeben. Schaut euch das mal genau an. Man sieht es erstmal an der Hochglanzoptik, gut an der Farbe auch, aber die neue Baltic 5 hat keinen Hochglanz, also in jeder Farbe nicht. Und ist ausschließlich matt. Dann hat sich der Fuß verändert, also die Bodenplatte. Die ist deutlich schlichter geworden. Und man sieht das auch am Logo. Hier haben wir den Schriftzug und hier haben wir das Logo. Und auch die Form ist bei der neuen Variante schärfer und kantiger geworden. Ich werde die Lautsprecher jetzt mal umdrehen, dann werdet ihr das an der Form auch nochmal sehen. Genau. Also hier bei der alten Variante ist es abgerundet und hier scharfe Kanten. Sieht, finde ich, deutlich besser aus, also ein ziemlich gelungenes Facelift. So, und auf der anderen Seite haben wir den Subwoofer, den Santorin 30500. Den werden wir gemeinsam mit der Baltic 5 spielen. Und angeschlossen ist das Ganze an einem VA-Versa Verstärker. Ist ein sehr interessanter Hersteller. Ich habe mich damit noch nicht befassen können. Das ist jetzt heute das erste Mal. Und in Zukunft wird da auf jeden Fall noch mehr passieren, dass wir da gemeinsam reinhören. Streamer ist auch mit an Bord. Wir werden über Roon und dann den Streamingdienst Qobuz nutzen und darüber Musik hören. Also bis gleich. So, das Setup ist aufgebaut, bereit für den Soundcheck. Und wir hören heute Polina Vita. Polina Vita ist eine Hamburger Künstlerin. Super cool, ich kenne sie auch persönlich. Wir waren gemeinsam auch beim Videodreh von Vincenzo Tonera dabei. Ihr solltet den auch kennen, zumindest meine Community, weil ich auch ein Lied von ihm gespielt habe in einem meiner Videos. War auf jeden Fall ein sehr, sehr cooles Event und ich freue mich, dass ich heute auch Musik von ihr spielen darf. Welchen Titel hören wir? Entweder so oder es wird gleich eingeblendet, und zwar ist das Chariot. Geht los. Everybody wants to play, lose their mind in this cold-hearted game. Sheets are messy around here. But if I tell you that I have changed, don't see the sense in going
Wow. Ich habe die Baltic schon sehr oft gehört, aber ich habe sie noch nicht so gut gehört. Ganz ehrlich. Das kann mehrere Gründe haben. Kann auch sein, dass es auch an dem Raum liegt. Der Raum ist ziemlich gut. Er ist zwar groß, wir haben hohe Decken, aber wir machen vielleicht noch mal gleich auch Bilder vom Raum, dass ihr das mal ein bisschen sehen könnt. Akustisch wurde auf jeden Fall was gemacht. Aber zum Sound jetzt mal an sich, sehr genau auf den Punkt, extrem losgelöst vom Lautsprecher. Ich habe die Sängerin quasi vor mir in der Mitte gehabt. Die Stimme war glasklar. Und dann gibt es zwischendurch halt Momente, wo sie Adlibs singt. Für diejenigen, die nicht wissen, was Adlibs sind, das sind ja, gesungene Geräusche von den Sängern, nachdem ein gesungener Satz gesprochen ist. Wenn sie dann im Hintergrund nochmal so ja, Gesangspassagen nochmal mit reinnehmen. I could trust somebody I can trust, baby. Die hört man dann ja manchmal irgendwie rechts, manchmal links. Das wird ja bewusst so aufgenommen. Und diese Adlibs, die waren wirklich sehr losgelöst vom Lautsprecher, einfach links oben. Das sind solche Sachen, die höre ich meistens über Kopfhörer heraus, aber das ist total schwer, das über Lautsprecher herauszuhören. Und das ging hier. Also hat mich sehr beeindruckt. Und auch der Bass war sehr smooth, sehr weich. Es war ein sehr, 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 sehr angenehmer Klang. War auch ein schönes Musikstück. An der Stelle auch vielen Dank an Polina und dem Label Kame Entertainment, dass ich diese Musik spielen darf. Ich würde auf jeden Fall auch, schaut mal in die Videobeschreibung, auch die Sängerin verlinken, sodass ihr auch mal schauen könnt, wer das ist, was noch für Musik gemacht wird. Und ja, zu den Lautsprechern, der Hammer. Also der Bass, der Santorin macht sicherlich auch noch seinen Teil. Und der Varversa Verstärker. Damit werden wir uns, wie gesagt, in Zukunft noch etwas näher mit beschäftigen. Die Artikel, die wir hier gespielt haben, die werde ich auch in der Videobeschreibung nochmal verlinken, dass ihr nochmal schauen könnt auf der ATR-Seite, was ist das genau, und euch informieren könnt. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, wie gewohnt, schreibt mich einfach an unter dimiversus@gmail.com und ich werde versuchen, sehr zeitig euch diese Fragen zu beantworten. Ansonsten hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ihr auch einen kleinen Eindruck davon habt, wie es klingt. Schreibt mir eure Eindrücke in die Kommentare. Ich lese das wirklich sehr gerne und beantworte das. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.